Hallo, ich bin Christopher von iDock und heute zeige ich dir, wie du den Vibrationsmotor deines iPhones selbst austauschen kannst. Die Reparatur ist recht leicht und du solltest ungefähr eine halbe Stunde einplanen. Das folgende Werkzeug empfehle ich dir: einen Pentaloop-Schraubendreher, einen Philips-Schraubendreher, einen Saugnapf, ein Hartplastikplektrum, eine Pinzette, einen Stahlspatel und einen Spatscher. Darüber hinaus empfehle ich immer noch die Magnetmatte, damit die Schrauben ordentlich wegsortiert werden können. Solltest du bei der Reparatur an einem Schritt nicht weiterkommen, nutze unsere bebilderten Anleitungen auf der Internetseite. Dort hast du auch die Möglichkeit, über die Kommentarfunktion Fragen zu stellen. Viel Spaß bei der Reparatur! Bevor ich mit der Reparatur beginne, schalte ich das Gerät aus, damit ich keine Kurzschlüsse im Gerät verursachen kann. Bevor ich das Gerät öffnen kann, muss ich noch die beiden Pentaloop-Schrauben, die links und rechts von der Ladebuchse liegen, entfernen. Ich hebe jetzt das Display an, indem ich meinen Saugnapf relativ weit unten am Display ansetze und zusätzlich nehme ich mein Plektrum, mit dem ich das Gehäuse gegen den Tisch drücke. Ich hebe das Display mit dem Saugnapf an und sobald sich ein Spalt auftut, schiebe ich mein Plektrum dazwischen und versuche dann mit einer Hebelbewegung das Display vom Gehäuse zu lösen. Jetzt kann ich das Display anheben. Dabei ist aber zu beachten, dass an diesem Ende die Anschlüsse des Displays liegen und die dürfen nicht überdehnt oder zerrissen werden, weil sonst ist das Display beschädigt. Die Kontakte des Displays sind mit 5 Schrauben und einem Blech gesichert. Die 5 Schrauben dürfen nicht verwechselt werden, da es sonst zu Beschädigungen kommen kann. Ich löse die Schrauben und entferne danach das Blech. Das Blech entferne ich vorsichtig mit der Pinzette. Jetzt liegen die Kontakte frei und ich kann sie nacheinander lösen. Ich beginne mit dem Anschluss für die Frontkamera und löse dann den Anschluss für den Home-Button. Danach löse ich den Anschluss für das Display und zuletzt den Anschluss für den Touchscreen. Und jetzt entferne ich das Display. Ich entferne jetzt den Vibrationsmotor. Dieser ist mit 2 Schrauben gesichert. Diese muss ich lösen und dann kann ich den Motor aus dem Gehäuse entfernen. Ich setze den Vibrationsmotor wieder ins Gehäuse ein und beachte dabei, dass die Nase durch die Öffnung im Motor geführt wird. Danach kann ich den Motor mit den beiden gleich langen Schrauben wieder befestigen. Ich bringe jetzt das Display wieder an und dafür müssen zuerst die 4 Kontakte an das Logic Board angeschlossen werden. Die dürfen dabei nicht überdehnt werden oder gerissen werden. Ich beginne mit dem Kontakt für den Touchscreen, befestige dann den Kontakt für das Display, danach für den Home-Button und zuletzt für die Frontkamera. Jetzt kann ich die Kontakte mit dem Blech und den 5 Schrauben wieder sichern. Dabei ist es ganz wichtig, dass ich die Schrauben nicht vertausche. Eine zu lange Schraube würde in dem falschen Gewinde das darunter liegende Logic Board beschädigen. Mögliche Fehler wären ein Ausfall der Hintergrundbeleuchtung oder ein Bluescreen. Als nächstes kann ich das Display herunterklappen und somit das Gehäuse schließen. Dabei muss ich beachten, dass ich auf der Oberseite das Display am Gehäuse einhake und dann mit etwas Druck das Display im Gehäuse einhake. Um die Reparatur dann abzuschließen, müssen nur noch die beiden Pentaloop-Schrauben links und rechts von der Ladebuchse angebracht werden. Dein iPhone ist jetzt repariert und ich hoffe, das hat dir Spaß gemacht. Solltest du an einer Stelle doch nicht weiterkommen, kontaktiere mich über iDock.eu, ich werde dir gerne helfen.
In unseren How-To-Videos findest du schon einige Problemlösungen und Tipps und Tricks für dein iPhone. Schau dir doch die Videos mal an oder besuche uns auf Facebook.